절망에서 소망의 꽃을 피우는 사도행전 이야기. Apostelgeschichte, wo in der Verzweiflung Hoffnung blüht. 여러분 안녕하십니까? Hallo alle zusammen. 아빠와 딸이 함께하는 사도행전 이야기. Apostelgeschichte erzählt vom Vater und Tochter. 예, 제 딸이 제가 결혼하고 이제 7년 만에 첫 딸을 낳았는데요. Ich habe meine erste Tochter erst nach 7 Jahren nach der Ehe bekommen. 진짜 딸을 놓은 지가 며칠 전인 것 같은데 벌써 이렇게 컸습니다. Es kommt mir so vor, als wäre sie erst vor ein paar Tagen auf die Welt geboren sein, aber ja, sie ist jetzt schon so groß geworden. 예, 벌써 딸이 커서 이 아빠 통역을 이래 해주는 걸 볼 때 참 시간이 너무 빨리 지나간다 싶습니다. Aber wenn ich sehe, wie groß sie geworden ist und für den Papa übersetzt, dann bin ich sehr dankbar. 오늘 우리가 사도행전 3장 1절에서 10절까지 읽도록 하겠습니다. Wir werden erstmal in Apostelgeschichte Kapitel 3 vom Vers 1 bis Vers 10 lesen. Petrus aber und Johannes gingen hinauf in den Tempel um die 9. Stunde zur Gebetszeit, und es wurde ein Mann herbeigetragen, lahm vom Mutterleibe, den setzte man täglich vor die Tür des Tempels, die da heißt, die Schöne, damit er um Almosen bettelte, bei denen, die in den Tempel gingen. Als er nun Petrus und Johannes sah, wie sie in den Tempel hineingehen wollten, bat er um ein Almosen. Petrus aber blickte ihn an mit Johannes und sprach sie uns an, und er sah sie an und wartete darauf, dass er etwas von ihnen empfinge. Petrus aber sprach, Silber und Gold habe ich nicht, was ich aber habe, das gebe ich dir. Im Namen Jesu Christi von Nazareth, steh auf und geh umher. Und er griff ihn bei der rechten Hand und richtete ihn aus, sogleich wurden seine Füße und Knöchel fest. Er sprang auf, konnte gehen und stehen und sprang mit ihnen und ging mit ihnen in den Tempel, lief und sprang umher und lobte Gott. Und es sah ihn alles Volk umhergehen und Gott loben. Sie erkannten ihn auch, dass er es war, der vor der schönen Tür des Tempels gesessen und um Almosen gebettelt hatte. Und Verwunderung und Entsetzen erfüllte sie über das, was ihm widerfahren war. 예, 신앙을 모르는 사람들은 신앙이 복잡하고 막 어렵고 힘든 것 같습니다. Diejenigen, die das Glaubensleben nicht kennen, sie glauben immer, ja, das Glaubensleben ist sehr anstrengend und sehr kompliziert zu führen. 근데 여러분 신앙을 알고 나면 신앙은 너무 단순하고 간단한 거예요. Aber wenn man sich mit der Zeit mit dem Glaubensleben beschäftigt, dann weiß man, dass das Glaubensleben eigentlich sehr einfach ist. 예, 신앙은 이제 마지막에 가면요. Am Ende 마지막에 가면 무엇을 믿느냐 이겁니다. Am Ende des Glaubenslebens geht es darum, an was man glaubt. 예, 마지막에 가서 내가 내 생각을 믿을 것이냐 하나님의 말씀을 믿을 것이냐. Das heißt, am Ende des Glaubenslebens werde ich meine Gedanken folgen oder das Wort Gottes. 자, 여러분 여기 이제 오늘 베드로가 안전뱅이를 일으키는 이야기입니다. Hier geht es darum, dass Petrus einen Gelähmten aufrichtet. 여러분 이 안전뱅이는 태어나서 한 번도 걸어본 적이 없는 사람입니다. Der Gelähmte, er konnte von Geburt aus nicht laufen. 나이가 40살이 넘었고요. Er ist schon um die 40 Jahre alt. 예, 이제는 걸을 생각도 못하는 사람이죠. Und er ist auch jemand, der nicht mal daran nachdenkt zu laufen. 예, 늘 사람들이 이제 성전 미문 앞에다가 두는 사람입니다. Und er stand dann vor der Tür des Tempels, was dann auch die Schöne hieß. 예, 성전에 이제 사람들이 기도하러 들어가는데 Und die Menschen gehen ja in den Tempel, um zu beten. 그 앞에서 구걸을 하는 거죠. Und dort vorne bettelt er. 그러니까 하나님 앞에 기도하러 가는데 누가 구걸하면 주고 싶죠. Und wenn man zu dem Herrn geht, um zu beten, dann sieht man jemanden, der bettelt, dann gibt man ihnen auch Almosen, nicht wahr? 예, 막 돈을 달라고 하는데 무시하고 가면 하나님 앞에 기도할 때 마음이 편하지 않잖아요. Wenn man ihn zum Beispiel verachtet und einfach reingeht in den Tempel, um zu beten, dann hat man ja ein bisschen Gewissensbisse. 예, 기도하는 시간에 늘 그 앞에다 갖다 두는 거예요. Und zu der Gebetszeit legen sie ihn dann vor die Tür. 예, 베드로와 요한이 기도하러 가다가 이 사람을 봤습니다. An dem Tag waren Petrus und Johannes dort, um zu beten, und haben dann diesen Mann gesehen. 예, 다가가서 이 사람을 이제 일으키는데요. Sie sind dann auf den Mann zugegangen und haben ihn dann aufgerichtet. 여러분 한번 생각해 보십시오. Und denken wir mal darüber nach. 베드로가 안전뱅이를 전에 일으켜 본 적이 있습니까? Konnte denn Petrus einen Gelähmten davor schon aufrichten? 없죠. Nein, nicht 예, wahr? 이거는 베드로 인생의 처음입니다. Das ist das erste Mal, dass er sowas gemacht hat.
그럼 어떻게 베드로가 안전뱅이를 일으킬 수 있었습니까? Wie konnte denn Petrus einen Gelähmten aufrichten? 예, 2장에서 오순절날 성령이 베드로 마음이 임했습니다. In Kapitel 2 am Pfingsttag war dann der Heilige Geist im Herzen von Petrus. 예, 다음에 시간 되면 그 부분을 좀 한 번 더 설명드리려고 Und wenn 하는데 ich nächstes Mal Zeit habe, möchte ich gerne darüber sprechen. 예, 지난주 2장 너무 오래 해가지고 이제 3장으로 넘어왔습니다. Ich glaube, ich habe mich zu lange mit Kapitel 2 beschäftigt, deshalb bin ich jetzt 근데 rübergegangen. 기회 되면 한 번 더 2장에 한 번 가서 이 부분을 좀 더 설명하고 싶어요. Aber wenn ich die Gelegenheit habe, möchte ich gerne wieder zurückkehren zu Kapitel 2 und darüber reden. 예, 베드로가 어떻게 이 성령을 받게 되었는지. Wie hat denn Petrus den Heiligen Geist empfangen? 예, 여러분 베드로에게 성령이 임했습니다. Der Heilige Geist war dann in Petrus. 예, 달라진 거죠. Hat sich dann verändert. 예, 성령이 베드로의 마음에 일을 하고 계십니다. Der Heilige Geist arbeitete in dem Herzen von Petrus. 예, 베드로의 마음을 두들겨서 안전뱅이에게 다가가게 만드는 거죠. Er hat an dem Herzen von Petrus geklopft, damit er zum Gelähmten zugeht. 예, 성령이 베드로에게 이야기하십니다. Und der Heilige Geist spricht zu Petrus, 너 저 안전뱅이에게 다가가. geh zu dem Gelähmten. 가서 안전뱅이에게 말을 걸어. Geh hin und sprich ihn an. 안전뱅이의 손을 잡아. Nimm seine Hand 나사렛 예수 그리스도 이름으로 일으켜. und in dem Namen Jesu von Nazareth sollst du ihn aufrichten. 예, 그런 마음이 일어나는 거예요. Und dieses Herz hatte er. 예, 성령은 몸이 없으니까. Der Heilige Geist hat ja keinen Körper. 예, 베드로의 마음을 두드려서 베드로의 몸을 통해서 일을 하시는 거죠. Und der Heilige Geist klopfte an dem Herzen von Petrus und hat dann auch so in ihm gearbeitet. 예, 성령이 베드로의 마음을 두드리십니다. Der Heilige Geist klopfte an dem Herzen von Petrus. 야, 너 저 안전뱅이에게 다가가. Geh zu dem Gelähmten, 안전뱅이에게 말을 걸어. geh zu ihm und sprich ihn an. 손을 잡아. Ergreif ihn bei der Hand. 나사렛 예수의 이름으로 일으켜. Und in dem Namen Jesu von Nazareth sollst du ihn aufrichten. 그러니까 그런 마음을 막 두들겨 주시는 거예요. Und dieses Herz hat der Heilige Geist ihm dann gegeben. 여러분, 만약에 여러분이 베드로 같으면 그때 여러분 마음이 어떻겠습니까? Und nehmen wir an, Sie wären Petrus. Wie wäre denn Ihr Herz zu der Zeit? 성령이 내 마음을 막 두드리고 있는데 Der Heilige Geist klopft gerade sehr stark an meinem Herzen. 여러분의 마음은 그때 어떻겠습니까? Und wie wäre dann Ihr Herz? 얼마나 부담스럽겠습니까? Das wäre doch eine zu große Bürde, nicht wahr? 내가 어떻게 안전뱅이를 일으켜? Wie kann ich denn einen Gelähmten wieder aufrichten? 이건 예수님이나 하는 일이지. Sowas kann doch nur der Jesus machen. 내가 어떻게 이 일을 할 수가 있어? Aber wie kann ich denn so etwas machen? 아, 나는 못해. Ich kann das nicht. 나는 안 돼. Bei mir klappt das nicht. 예, 여러분 베드로가 이걸 할 수가 없습니다. Und Petrus, er kann das nicht machen. 근데 성령은 베드로의 마음을 막 두드리고 계시는 거예요. Und der Heilige Geist klopfte aber weiterhin in dem Herzen von Petrus. 예, 하나의 성령의 음성은 다가가라. Und die Stimme vom Heiligen Geist sagt ihm, ja, geh hin. 잡아서 손을 잡아 일으켜라. Nimm ihn an der Hand und richte ihn wieder auf. 근데 베드로 마음에 또 올라오는 소리가 하나 있는 거죠. Aber in Petrus gab es eine andere Stimme, was in ihm hochkam. 성령의 음성이 아니라 Und es war nicht die Stimme vom Heiligen 예, Geist, 자기 속에서 올라오는 소리라는 것입니다. sondern es war die Stimme, was von sich hochkam. 야, 내가 어떻게 안전뱅이를 일으켜? Wie kann ich denn einen Gelähmten wieder aufrichten? 아, 나는 한 번도 이런 해본 적이 없어. Ich habe so etwas noch nie gemacht. 이거는 예수님이나 하는 일이지. Sowas kann doch nur der Jesus machen. 나 같은 인간이 무슨 안전뱅이를 일으켜? Aber wie kann denn ein Mensch wie ich sowas machen? 예, 두 가지 마음이 베드로 속에서 싸우고 있는 거죠. Und zwei Herzen haben dann in Petrus einen Konflikt gehabt. 여러분 맞습니까? Nicht wahr? 예, 그렇죠. Ja, nicht wahr? 예, 성령의 소리가 하나 있고 Es gab einmal einmal die Stimme vom Heiligen 또 Geist 하나는 베드로 속에서 올라오는 소리가 하나 있습니다. und einmal die Stimme, was in Petrus hochkam. 예, 신앙이라는 Und 것은 das Glaubensleben 이제 마지막에 가면 heißt, wenn man am Ende gelangt, 예, 내가 누구의 소리를 듣느냐 여기에서 결정이 되는 kommt es 것입니다. darauf an, auf wessen Stimme ich höre. 여러분 내가 기도를 많이 하고 성경을 많이 읽고 여러분 이런 것이 중요한 게 아니고요. Ja, ich bete fleißig, ich lese die Bibel, das ist nicht wichtig. 마지막 순간에 갔을 때 내가
무엇을 믿느냐는 겁니다. sondern im entscheidenden Moment, an was glaube ich denn? 내가 그 성령의 음성을 들을 것이냐, Höre ich denn auf die Stimme vom Heiligen Geist? 아니면 내가 내 생각을 따라갈 것이냐. Oder folge ich meine eigene Stimme? 여러분, 여기서 베드로는 안전뱅이를 잡아서 일으켰습니다. Und hier hat dann Petrus die Hand von dem Gelähmten genommen und ihn dann aufgerichtet. 무엇을 말합니까? Was heißt es dann? 예, 성령의 음성을 받아들였다는 Er hat die 거죠. Stimme vom Heiligen Geist angenommen. 자기 생각을 부인했다는 것입니다. Er hat seine eigenen Gedanken verleugnet. 예, 내 속에서 막 부담스럽고 피하고 싶은 이 마음, 이것을 베드로가 무시하고 버렸다는 거죠. Und das Herz, die Bürden in seinem Herzen, was er ausweichen wollte, das hat er dann ignoriert. 제가 처음에 이제 독일에 왔을 때 루드빅사펜이라는 도시에서 제가 교회를 했습니다. Als ich anfangs nach Deutschland kam, war ich dann in der Gemeinde in Ludwigshafen tätig. 예, 지금은 제가 이제 오픈박에 이래 있는데요. Jetzt gerade bin ich in Offenbach. 여기 온 지도 한 4년 정도 된 것 같습니다. Ich glaube, 3 oder 4 Jahre sind vergangen, seitdem wir nach Offenbach gezogen sind. 예, 처음에 제가 와서 이제 루드빅사펜에서 이제 살았는데, Und anfangs, als ich nach Deutschland kam, lebte ich in Ludwigshafen. 독일하고 이제 한국하고 이 문화가 많이 다르더라고요. Und ich habe gemerkt, dass die deutsche und die koreanische Kultur sich sehr unterscheidet. 독일은 대부분 모든 것이 그 예약으로 되어 있더라고요. Bei den Deutschen, also hier in Deutschland, braucht man für alles einen Termin. 예, 다른 사람 집에 갈 때 미리 예약을 하고 가지 그냥 가는 법은 없더라고요. Wenn man zum Beispiel jemanden besuchen möchte, dann braucht man unbedingt einen Termin. Man kann nicht einfach spontan jemanden so besuchen. 또 저녁에는 특히 이제 다른 사람 집을 잘 방문하지 않잖아요. Und abends macht man das ja auch nicht. Man besucht ja nicht das Haus von jemandem. 하루는 저녁 한 7시, 8시가 더 됐는데 Aber es war dann 8 oder 9 Uhr abends. 아무 예약 없이 전화 없이 자매님이 저희 집을 방문하신 거예요. Und ganz ohne Termin oder ohne mir Bescheid zu geben, hat mich dann eine Schwester aufgesucht. 이제 남편하고 같이 왔는데 Mit ihrem Mann ist sie dann gekommen. 자매님 얼굴을 보니까 이제 근심에 가득 찬 거예요. Und als ich dann das Gesicht der Schwester gesehen habe, war sie voller Sorgen. 제가 필시 무슨 일이 있겠구나. Und ich dachte mir, ja, vielleicht hat sie etwas. 이제 집에 거실에 들어갔습니다. Und dann waren wir im Wohnzimmer. 앉아서 이제 이야기를 하는데 Wir haben uns hingesetzt und miteinander geredet. 근간에 이 자매님이 몸이 너무 안 좋았대요. Und die Schwester sagte mir, zurzeit ginge es ihr nicht gut. 그 병원에 가서 검사를 맡은 거예요. Deshalb war sie im Krankenhaus und hat sich dann überprüfen lassen. 그날 이제 검사 결과가 나오는 날인데 Und an dem Tag, als sie mich aufsuchte, kamen dann die Resultate. 그 의사가 가슴에 암이라는 거예요. Und der Arzt sagte, du hast Krebs in deiner 그것도 Brust. 아주 안 좋은 암이라는 거예요. Und auch einen sehr bösartigen. 그래서 의사가 정말 미안하다이라고 이야기를 했대요. Und der Arzt entschuldigte sich dann auch. 자매님 마음에 암이라는 말을 들으면서 이제 죽음이 온 거죠. Und die Schwester hat dann gehört, dass sie Krebs hat und dann kam schon der Tod in ihrem Herzen. 야, 이제 내가 여기서 죽는구나. Jetzt werde ich sterben. 야, 악성 암이 있으니까. Sie hat einen bösartigen Krebs im Brust 자매님 마음에 너무 슬픈 거죠. und sie war sehr traurig im Herzen. 그래서 자기 가족들에게 전화를 하고 Und sie hat ihre Verwandte angerufen 친구들에게 다 전화를 und 했어요. hat ihre Freundin angerufen. 뭐 전화를 한다고 해서 뭐 방법이 없잖아요. Und auch wenn sie mit ihnen telefoniert, hat sie ja keinen anderen Ausweg mehr. 더 이상 이제 할 데가 없으니까 이제 목사 집을 찾아온 거죠. Und sie wusste auch nicht mehr, wohin sie gehen konnte und dann besuchte sie das Haus ihres Pastors. 제가 그 이야기를 듣는데 Und dann hörte ich mir die Geschichte an 제 마음에 막 걱정이 되는 겁니다. und in meinem Herzen war ich voller Sorgen. 야, 어떻게 내가 도대체 이 자매님을 어떻게 위로할 수 있지? Wie kann ich denn der Schwester Trost schenken? 처음엔 저도 너무 걱정이 된 거예요. Anfangs habe ich mir auch sehr viel Sorgen gemacht. 자매님이 저보다 나이가 뭐 한 서너 살 정도 많으신 아직 젊은데 Die Schwester ist nur 3, 4 Jahre älter als ich, sie ist noch sehr jung. 야, 이 자매님이 암에 걸렸는데 Und sie hat jetzt Krebs. 야, 내가 무슨 말을 해줄 수가 있지? Was kann ich ihr denn schon sagen? 자매님 힘내세요. Ja, Schwester, habe Kraft. 자매님
기도합시다. Schwester, lasst uns zusammen beten. 여러분 제가 무슨 말을 하면 그 마음의 위로가 되겠습니까? Was muss ich ihr denn sagen, damit ich ihr Trost geben kann in ihrem Herzen? 예, 무슨 말을 해도 그 마음의 위로가 안 될 것 같더라고요. Und ich dachte mir, egal was ich sage, ich kann sie nicht trösten. 그 제가 걱정이 되는 거예요. Ich hatte dann sehr viel Sorgen. 야, 어떻게 해야 되지? Was muss ich denn jetzt machen? 자매는 아직도 젊은데. Die Schwester ist noch sehr jung. 그때 갑자기 제 마음에 막 감사한 마음이 드는 거예요. Und ganz plötzlich hatte ich dann ein dankbares Herz. 아, 그렇지. Ja, ganz genau. 내 안에 예수님이 계시지. In mir ist doch der Jesus. 그 마음이 드는 거예요. Ich hatte dann dieses Herz. 여러분 안에 예수님 계십니까? Ist in ihnen der Jesus. 여러분 분명히 여러분 마음 안에 죄를 사함받고 나면 Nach der Sündenvergebung in ihrem Herzen 예수님이 여러분 마음 안에 들어가십니다. ist der Jesus in ihrem Herzen. 저는 내 죄를 사함받은 분명한 날이 있습니다. Und es gibt einen Tag, wo ich dann die Sündenvergebung bekommen habe. 예, 많은 죄를 지었지만 Ich habe zwar viele Sünden begangen, 예수 그리스도의 피가 내 죄를 다 씻었다는 것을 믿었습니다. aber ich habe daran geglaubt, dass das Blut Jesu Christi mich freigemacht hat von der Sünde. 예, 그날 이후로 예수님이 제 마음에 들어오셨어요. Und von dem Tag war dann auch Jesus in meinem Herzen. 아, 그래. 내 안에 예수님이 계시지. Ja, genau, in mir ist doch der Jesus. 아, 갑자기 막 감사한 마음이 드는 거예요. Und ich hatte dann ganz plötzlich ein dankbares Herz, 예, 예수님이 계신다는 게. weil Jesus ja da ist. 여러분 여자들이 어두운 밤길을 지나갈 때 얼마나 무섭겠습니까? Die Frauen, sie haben ja immer Angst, wenn sie nachts alleine laufen. 그렇죠. Also wenn sie nachts alleine unterwegs sind, nicht wahr? 근데 옆에 든든한 남편이 있다면 Aber wenn neben ihnen der Mann da ist, 예, 제 아내도 그래요. mit meiner Frau ist es genauso. 제 아내도 막 용감한 척하고 그래요. Sie glaubt immer, sie sei mutig. 근데 길 가다가 앞에 개가 나타나잖아요. Aber nehmen wir an, da kommt auf einmal ein Hund. 제 아내는 제일 무서워하는 게 개예요. Und meine Frau, sie fürchtet sich am meisten vor Hunden. 개만 나타나면 그냥 나를 팍 팔짱을 껴고 달라붙어요. Und wenn da ein Hund da ist, dann kommt sie schnell auf mich zugelaufen. 아, 여보 떨어지지 마. Und dann packt sie mich am Arm und sagt, ja Schatz, lass mich nicht los. 예. 여러분 여자가 무슨 밤길을 건널 때 옆에 남편이 있으면 Und wenn die Frau alleine nachts im Dunkeln unterwegs ist und ihr Mann mit ihr ist, 예, 한국에서 이런 일이 있었어요. zum Beispiel in Korea gab es einen Vorfall, 어떤 사람이 이제 강도인데요. da war ein Räuber. 낮에 이제 강도질을 하러 이제 아파트를 들어간 거예요. Und nachmittags wollte er eine Wohnung ausrauben. 그래 마침 어느 집에 문이 열려 있어서 이제 칼을 들고 그 집에 들어갔어요. Und die Tür von einer Wohnung war offen und dann ist er dann reingegangen mit seinem Messer. 예, 거실에 여자가 이제 빨래를 막 이렇게 개고 있는데 Und im Wohnzimmer hat dann die Frau die ganze Wäsche zusammengefaltet. 이 강도가 칼을 들고 들어갔는데 강도도 이제 강도 칼을 들고 들어갔어요. Und der Räuber hatte dann ein Messer und ist dann reingegangen. 조용해, 나 강도야. Und sagte dann, ich bin ein Räuber, sei still. 칼을 들고 여자하고 이제 눈이 마주쳤죠. Und dann hatte er ein Messer in der Hand und hatte dann Blickkontakt mit der Frau. 근데 여자가 착 쳐다보더만 Und die Frau schaute sich das Ganze an. 놀래지도 않는 거예요. Und sie war gar nicht geschockt. 다시 고개를 숙이고 계속 빨래를 개는 거예요. Und dann hat sie angefangen, ihre Wäsche zu falten. 강도가 놀란 거예요. Und der Räuber, er war entsetzt. 다시 이야기했어요. Und er sagte ihr nochmals. 나 강도야. Er drohte ihr, ich 소리치지 마. bin ein Räuber, ja, sei still. 여자가 고개도 안 들어요. Und die Frau hat nicht mal ihren Kopf gehoben. 아저씨 잘못 왔어요. Und sie sagte dann, Herr, du bist falsch. 오늘 내 남편 경찰이에요. Und sie sagte, du bist fehl am Platz, denn 오늘 집에서 쉬고 있어요. mein Mann, er ist Polizist. 여보. Er ist gerade hier zu 그리고 Hause. 남편을 부른 Und 거예요. dann hat sie ihren Mann gerufen, Schatz, und dann kam der Mann. 조금 뒤에 문이 열리더만 방문이 열리면서 난- 덩치가 막 곤만한 남자가 나오는 거예요. Und dann öffnete sich die Tür von einem Zimmer und dann kam ein Mann, der so eine Figur hatte wie von einem Bär. 야, 이 곤만한 남자 오더만 팍 때리기 시작하던 거예요. Und der Mann kam dann und hat ihn dann zusammengeschlagen. 그때부터 정신을 잃어버린 거예요. Und da 강도가. war er unbewusst, der hat sein Bewusstsein verloren, der Räuber. 정신을 차려 보니까 교도소 안에 감옥 안에 들어와 있는 거예요. Und als er dann wieder zu sich kam, hat er sich selbst im Gefängnis gesehen. 얼마나 많이 맞았는지 온몸이 이제 멍투성이고 Und er 옥신거실이더라고요. wurde so stark zusammengeschlagen, er war voller Beulen.
여러분 여자가 혼자 집에 있을 때 강도가 왔으면 얼마나 두렵겠습니까? Nehmen wir an, diese Frau wäre alleine zu Hause, dann hätte sie sehr viel Angst. 그렇죠? Nicht wahr? 근데 방에 남편이 있으니까 Aber neben mir ist ja der Mann. 얼마나 든든해요. Da fühlt sie sich ganz sicher. 예, 제가 그 자매님 이야기를 들었을 때 Und als ich dann die Geschichte der Schwester gehört habe, 야, 큰일 났다. 암을 만났네. sagte ich dann, okay, was soll ich denn jetzt machen? Sie hat Krebs. 야, 이제 어떻게 하지? Was muss ich jetzt machen? 여러분 그때 진짜 예수님이 없다면 여러분 우리가 얼마나 절망스럽겠습니까? Nehmen wir an, wir hätten Jesus nicht gehabt, dann wären wir in Verzweiflung. 예, 이 자매님의 마음을 생각해 보니까 Und dann habe ich über das Herz der Schwester nachgedacht 야, 우리 속에 예수님이 없다면 und gesagt, hätten wir Jesus nicht in meinem Herzen, 야, 이 자매님 얼마나 절망스럽고 고통스러울까? nicht in unseren Herzen, dann müsste die Schwester sehr viel leiden. 제가 자매님한테 이야기했습니다. Und ich sagte dann der Schwester, 자매님, 암 그거 아무것도 아닙니다. Schwester, Krebs, das ist gar nichts. 자매님, 우리는 암을 못 이깁니다. Schwester, wir können Krebs nicht besiegen. 자매님은 암을 못 이기고 Du kannst auch keinen Krebs besiegen 저도 암을 못 und 이깁니다. auch ich kann das nicht. 하지만 우리 안에 예수님이 계시지 않습니까? Aber in uns ist doch der Jesus. 그러면서 제가 설명을 했어요. Und ich erklärte ihr dann, 예, 전기는 전선을 통해서 흐르는데 Strom fließt durch Kabel. 예, 전선만 연결되어 있으면 Sobald die Kabel miteinander verbunden sind, 예, 전기가 흐르고 kann auch Strom fließen. 전기가 흐르면 모든 전자기구는 일을 하게 됩니다. Und wenn Strom fließt, dann können auch alle elektronischen Geräte auch arbeiten. 예, 등에는 불이 켜지고 Zum Beispiel bei der Lampe geht dann das Licht an 예, 냉장고는 돌아가고 und die Kühlschrank kann jetzt funktionieren. 에어컨은 찬바람이 나오고요. Und von der Klimaanlage kommt jetzt frische Luft. TV는 화면이 나오고 Und vom Fernseher kann man jetzt auch Fernsehen. 예, 전기만 연결되면 일을 한다는 거죠. Sobald der Strom mit den Kabeln verbunden ist, kann es auch arbeiten. 자매님의 마음하고 하나님의 마음이 연결만 되면 Und wenn das Herz der Schwester und das Herz Gottes miteinander verbunden sind, 하나님이 자매님 속에서 일을 하십니다. dann wird auch Gott in der Schwester arbeiten. 여러분 이게 정말 놀라운 겁니다. Und das ist etwas sehr Erstaunliches. 여러분 하나님 눈에 보이지 않잖아요. Gott kann man ja nicht mit den Augen sehen. 하지만 하나님의 일하는 것을 경험할 수 있습니다. Aber wir können erfahren, wie Gott arbeitet. 여러분 우리가 바람을 볼 수 없습니다. Zum Beispiel können wir den Wind nicht sehen. 하지만 바람이 있는 걸 알 수 있죠. Aber wir wissen ja, dass es den Wind gibt. 예, 바람이 하는 일을 보면 바람을 알 수 있다는 겁니다. Wenn wir sehen, was der Wind macht, erkennen wir, ja, da ist Wind. 예, 바람이 불면 나뭇잎이 흔들리고 Zum Beispiel, wenn der Wind weht, dann bewegen sich die Blätter 예, 나뭇가지가 막 흔들리고요. und die Äste schwanken hin und her. 우린 그걸 보면서 아, 바람이 부는구나 알 수 있다는 거죠. Dann können wir auch erkennen, ja, da weht der Wind. 여러분 하나님은 눈에 보이지 않지만 Gott können wir auch nicht mit den Augen erkennen, 하나님이 하시는 일을 보고 하나님을 알 수 있다는 겁니다. aber wir können Gott sehen, indem wir seine Werke sehen. 여러분 하나님은 어떤 사람 속에 일하는 줄 아십니까? Und wissen Sie, in welchem Menschen der Herr arbeitet? 여러분 성경을 많이 아는 사람 속에 일할 것 같습니까? Arbeitet der Herr in denjenigen, die die Bibel kennen? 여러분 하나님은 누구 속에 일을 하겠습니까? In wem arbeitet denn der Herr? 착한 사람? In den netten Menschen? 정직한 사람? Oder in den ehrlichen Menschen? 기도 많이 하는 사람? Oder in den Menschen, die fleißig beten? 예, 여러분 로마서 한번 보십시오. Wir lesen einmal Römer. 로마서 1장 Römer Kapitel 1, 16절입니다. Vers 16. 내가 복음을 부끄러워하지 아니하노니 이 복음은 모든 믿는 자에게 구원을 주시는 하나님의 능력이 됨이라. Denn ich schäme mich des Evangeliums nicht, denn es ist eine Kraft Gottes, die selig macht alle, die daran glauben. 여러분 이 복음은 모든 믿는 자에게 구원을 주신다는 겁니다. Das heißt dann, das Evangelium gibt denjenigen, die auch glauben, die Rettung. 여러분 믿음이라는 것은 Und Glaube heißt, 하나님과 마음을 합치는 겁니다. das Herz, unser Herz mit dem Herzen Gottes zu verbinden. 자매님, 예수님이 여기 계시면 Schwester, nehmen wir an, Jesus wäre hier. 자매님 병에 걸린 걸 보셨습니다. Und er hätte dich gesehen und er hätte gewusst, dass du diese Krankheit hast. 그럼 예수님 어떻게 하시겠습니까? Was hätte dann Jesus getan? 아, 저를 고치겠죠.
Er hätte dich doch geheilt. 여러분 그래 안 그래요? Nicht wahr? 예수님이 여러분 가정에 오셨다면 Nehmen wir an, Jesus wäre in ihrer Familie. 여러분 예수님이 여러분 가정의 문제를 그냥 보고 가시겠습니까? Jesus würde ja einfach auf eure Probleme schauen und dann wieder gehen. 여러분 병든 걸 그냥 보고 지나치시겠습니까? Würde er einfach nur zuschauen, wie sie krank sind und dann gehen? 아닙니다. Das ist ja nicht so. 이 자매님이 암에 걸린 걸 보면 예수님 반드시 고치실 겁니다. Wenn er Jesus sieht, dass diese Schwester Krebs hat, dann wird er sie auch heilen. 아 나는 병을 이길 수 없지만 Ich selbst kann zwar diese Krankheit nicht besiegen, 아 예수님은 내 병을 고치기를 원하시네. aber Jesus, er möchte meine Krankheit heilen. 그렇죠? Nicht wahr? 예, 예수님은 이 자매님의 병을 고치기를 원하십니다. Und Jesus möchte die Krankheit der Schwester heilen. 그리고 예수님은 고칠 능력이 있습니까 없습니까? Und hat auch Jesus die Kraft, sie zu heilen oder nicht? 능력이 있는 거죠. Er besitzt doch diese Kraft. 예, 예수님은 이 병을 고칠 수 있습니다. Und Jesus, er kann diese Krankheit heilen. 여러분 믿음이라는 것은 Der Glaube heißt, 그것을 믿는 겁니다. daran zu glauben. 예수님의 마음을 믿는 An das 겁니다. Herz Jesu zu glauben. 아, 내가 지금 병에 있지만 Jetzt gerade bin ich zwar krank, 예수님은 이 병을 고치시는구나. aber Jesus, er kann diese Krankheit heilen. 그럼 내가 낫겠구나. Dann werde ich auch geheilt. 지금 내가 몸이 아프지만 Jetzt gerade geht es mir zwar körperlich schlecht, 아, 예수님 고치면 내가 깨끗해지겠구나. aber wenn Jesus mir hilft, werde ich rein. 자매님, 예수님이 이 병을 고칠 것을 믿으십시오. Schwester, glaube daran, dass Jesus deine Krankheit heilen wird. 그러면 예수님과 한 마음이 되는 겁니다. Dann bist du auch ein Herz mit Jesu. 믿는 자 속에 하나님이 역사하신다 그랬습니다. Und Gott sagte, mit denjenigen, die glauben, wird er auch zusammenarbeiten. 예, 참 감사하게 자매님 제 이야기를 그대로 듣는 거예요. Und dankbarerweise hat sie dann das, was ich hier gesagt habe, angenommen. 예, 여러 번 이 자매님과 믿음에 대한 이야기를 나누었습니다. Und ich habe dann öfters über den Glauben mit der Schwester gesprochen. 예, 몇 주가 지났습니다. Und Wochen sind vergangen. 한 번은 집에서 아침에 자동차 청소를 하고 있는데 Und morgens wollte ich dann mein Auto waschen. 자매님이 찾아온 거예요. Die Schwester suchte mich dann auf. 아침인데 Es war morgens. 기쁜 얼굴로 온 거예요. Mit einem sehr glücklichen, strahlenden Gesicht kam sie dann. 자매님 어떻게 오셨냐고. Ich fragte dann der Schwester, wie bist du denn hierher gekommen? 예, 오늘 병원에 수술하는 날이었대요. Sie sagte mir dann, heute wäre ihr OP-Tag. 예, 수술하러 갔는데 Und sie war dann im Krankenhaus. 의사가 다시 가슴을 검사했어요. Der Arzt hat sie dann nochmals überprüft. 검사하더만 의사가 좀 기다려보자고 몇 시간 뒤에 다시 한번 검사해보자는 겁니다. Nach der Überprüfung sagte dann der Arzt, wir warten erstmal und dann machen wir nochmal eine Kontrolle nach ein paar Stunden. 한 2시간 뒤에 다시 검사를 했는데 Nach 2 Stunden hatten sie dann nochmals eine Untersuchung. 의사가 당신 가슴에 암이 없어졌습니다 그러는 거예요. Der Arzt sagte dann, dein Krebs in deiner Brust ist weg. 이 자매님 막 너무 기뻐가지고 달려오신 거예요. Und die Schwester war so glücklich, sie kam auf mich zugerannt. 예, 지금도 저희 교회에 잘 나오고 계시는데요. Sie ist jetzt immer noch bei uns in der Gemeinde. 예, 여러분 믿음이라는 것은 Und der Glaube heißt, 하나님의 말씀을 믿는 겁니다. an das Wort Gottes zu glauben. 여러분 성령은 이 안전뱅이를 일으키고 싶어 하십니다. Der Heilige Geist möchte den Gelähmten wieder aufrichten. 그렇죠? Nicht wahr? 예, 베드로 마음에는 부담스럽습니다. In dem Herzen von Petrus war es eine Bürde. 그러면 내가 성령과 마음을 같이 하려면 Und wenn ich mein Herz mit dem Herzen des Heiligen Geistes vereinen möchte, 내가 하나님과 마음을 같이 하려면 wenn ich mein Herz mit dem Herzen Gottes vereinen möchte, 하나를 버려야 되죠. dann muss ich ja das eine wegwerfen. 자, 예를 들어 제가 사귀는 여자가 2명이 있다고 해보세요. Nehmen wir an, ich gehe mit 2 Mädchen aus. 예, 여러분 결혼하기 전에는 그렇게 할 수 있죠. Bevor ich heirate, ist es ja kein Problem. 근데 이제 내가 결혼을 해야 됩니다. Aber jetzt muss ich heiraten. 근데 2 여자하고 결혼할 수 있습니까? Kann ich denn aber 2 Frauen heiraten? 그럴 수 없죠. Das geht ja nicht. 예, 2 여자 중에 이제 생각을 하고 1명을 골라야 됩니다. Ich muss überlegen und mir eine Frau aussuchen. 예, 1명을 내가 선택해야 되는데 Ich darf zwar nur eine Frau heiraten. 다른 말로 하면 1명은 버려야 Und 됩니다. mit anderen Worten muss ich die andere Frau loslassen.
여러분 이게 바로 신앙이고 믿음입니다. Und das ist das Glaubensleben und auch der Glaube. 이 믿음이라는 것은 Glaube heißt, 내 생각을 버리고 하나님의 말씀을 받아들이는 것입니다. meine Gedanken loslassen und das Wort Gottes annehmen. 예, 베드로가 너무 부담스러웠지만 Für Petrus war es zwar eine große Bürde, 이거는 내 생각이야. aber das sind meine Gedanken. 이건 내 마음이야. Das ist mein Herz. 하나님은 다가가라고 말씀하셨어. Gott, er möchte, dass ich auf ihn zugehe. 야, 하나님은 손을 잡고 일으키라고 하셨어. Gott sagte mir, ich soll ihn bei der Hand nehmen und ihn aufrichten. 예, 베드로는 한 번도 안전병에 일으켜 본 적이 없습니다. Petrus hat davon noch nie einen Gelähmten wieder 야, aufgerichtet. 진짜 내가 한다고 될까? Kann ich das wirklich? 하나님 역사 안 하면 어떻게 되지? Was passiert denn, wenn Gott wirklich nicht arbeitet? 예, 많은 생각이 올라왔지만 Diese Gedanken kamen zwar in ihm hoch, 예, 베드로는 자기 생각을 버리고 aber Petrus, er hat seine Gedanken verworfen 예, 하나님의 말씀을 받아들인 거죠. und das Wort Gottes angenommen. 그 하나님의 말씀을 믿고 발을 디뎠는데 Und er hat das Wort Gottes angenommen und hat weitere Schritte gemacht. 예, 세상에 베드로가 일으켰는데 안전뱅이가 일어선 겁니다. Petrus, er hat den Gelähmten wieder aufrichten können. 여러분 신앙은 어렵고 복잡한 것이 아닙니다. Das Glaubensleben ist nicht kompliziert oder auch nicht schwer, 마지막에 가서 sondern am Ende, 내가 무엇을 믿느냐는 것입니다. an was glaube ich denn am Ende? 내 생각을 믿을 것이냐, Werde ich weiterhin an meine Gedanken glauben 하나님의 말씀을 믿을 것이냐. oder an das Wort Gottes? 여러분 생각을 버리고 하나님의 말씀을 믿는 여러분들이 되기를 바랍니다. Ich hoffe, dass Sie Ihre Gedanken loslassen können und an das Wort Gottes glauben können. 여러분 오늘 여기까지 말씀드리겠습니다. Das war es dann für heute. 예, 내일 저녁 또 만나 Ich 뵙겠습니다. werde Sie dann morgen Abend wieder treffen.